Trost los. Trost los, fang an. Los, Trost. Und dann fang mich auf. Trost los, auf, auf, auf. Trost los, komm her. Los, Trost. Ist es schwer? Gib mir ganz fest, Trost los. Den Rest. Ratten füttern. Ich bin recht wohlanständig und ich drücke ständig den Rücken durch. Ich bin auch dienstbeflissen, ich habe ein weißes Kissen und manchmal Angst, doch keine Furcht. Ich mag Kinder, kleine Hunde, gehe gern im Park eine Runde, da hört man mich leis pfeifen. Ich grüße meine Nachbarin, die schaut immer woanders hin. Hab in meiner Hose nur manchmal braune Streifen. Ich bin so gern in der Natur, wandere auf weiter Flur mit starkem Schritt. Sonntags in die Kirche gehen, abends nach dem Krimi sehen. Meine erste Frau hieß Gritt. Politik geht mich nichts an, ich helfe da, wo ich kann, sortiere gerne Schrauben. Andere Leute gehen zum Segeln, samstags bin ich immer Kegeln. Ich füttere Ratten und vergifte Tauben. Ich stehe oft hinter Gardinen, schaue zu den Schienen, die ziehen sich hier durch. Manchmal will ich was mit Küssen, doch davon wollen die nichts wissen. Hab manchmal Angst, doch keine Furcht. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.